Du musst nicht nervös sein. Bin ich nicht. Sie werden dich mögen. Die wahre Liebe ist es erst... Sie ist eine blöde Zicke. Sie ist total verklemmt. Das denkt ihr doch alle, oder? Nicht gut genug für Everett. Wenn du die ganze Familie kennst... Er darf sie nicht heiraten. Danke. Die zwei lieben sich doch gar nicht. In guten wie in schlechten Zeiten. Ich bin krank, Schatz. Und man kann nichts machen. Er macht nur mal einen Fehler. Und ich werde nicht da sein.